Taita inti, tu cosa un coiwan napayuiki, kangan shai nikiwan, miskichin kikafi, ruru ikunata. Con estas palabras, los pueblos indígenas. Mit diesen Worten begrüßen und ehren wir Ureinwohner Perus schon seit Hunderten von Jahren unseren göttlichen Vater, den Sonnengott Inti. Er war es, der einer Legende zufolge die ersten Inka-Könige auf die Erde setzte und ihrem Reich Macht und Wohlstand sicherte. Er spielt auch heute noch für viele Menschen hier in den Anden als Schöpfer allen Lebens eine sehr zentrale Rolle im täglichen Leben. Kein Wunder, schließlich ist die Sonne in Peru allgegenwärtig. Nicht nur, dass sie uns jeden Tag vom Himmel scheinend mit ihrer einzigartigen Kraft segnet und uns gute Ernten schenkt, man findet sie überall. Auf Bildern, Schmuckstücken oder in Stein gemeißelt. Auch die uralten Relikte der Inka-Kultur, wie die geheimnisvollen Statuen, zeigen oft Abbilder der Sonne. Viele von uns huldigen ihr auch heute noch in regelmäßigen Zeremonien und bitten um ihren Segen. Egal, ob man an die Existenz des großen Sonnengottes Inti glaubt oder nicht, die unvergleichlich starke Präsenz der Sonne hier in den Anden Perus ist für jeden Menschen zu spüren.